Ja, was ist das denn, Alter? Was willst du von mir, du Wichser? Eine muttert Eier, Mann! Dreckiger Bastard, Alter! Was ist das für ein Scheiß? Okay, wir holen den Cheater. Der Cheater nennt sich Eichel-Hurenpilz. Verdammt normal! Du dreckiger Wichser! Ja, ich hab' nach rechts gelenkt, du Hurensohn! Oh, fuck! Fuck you! Oh, nein! Shit! Danke, Freunde, du musst noch wieder wegzahlen, du Bastard! Dreckiger Neger, Alter. Nix gegen Neger, Alter. Ich mag Neger. Oh, fuck! Fick dich einfach, Alter! Du dreckiger, dreckiges Wichskind, Mann! Nämlich so geht das, ganz einfach. Oh, fuck! Dieses Scheißding hast du da kaputt gemacht, du dreckst, Hurenpiss, Arschloch! Wichser, Wichser! Mann! Mann! Klar! So ein... Was willst du von mir, du Bastard! Hässiger, dreckiger, kleiner, hässiger Bowser-Fuck-Junior! Fuck you! Hey! Was? Das einfach... Das einfach... Das hat einfach eine Stammattacke gemacht! Ich hab' gar nichts gedrückt! Was ist los mit dir? Nullchi, bist du kaputt? Am Arsch mit dir, Mann! Gottessinn! Hässiges Kind, Mann! Außer Tünen, ja! Ja, klar! Ich komm' gar nichts dafür! Ich komm' gar nichts lenken! Du Bastard! Halt die Fresse! Fick dich einfach! Hässiger Hurensohn, ey! Mutter, Mann! Nein! Fuck! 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 So, dann besiegen wir mal diese Wichser! Was sind denn echt Wichser? Das darf ich auch in den Let's Play jetzt sagen! Denn die haben nichts anderes verdient! Ihr übertreibt es! Ihr übertreibt es! Ihr übertreibt es, wie gesagt! Hab's dir schon fünfmal gesagt jetzt! Och komm! Ich bin doch gegen die scheiß Decke gelandet, Mann! Verdammte Scheiße! Du bist so ein... Du bist so ein dreckiger... Du bist so schlecht, Luigi! Häng dich auf, Alter! Du bist so dumm! Verpisst euch im... Oh, ihr verdammten Wichser! Okay! Dieses Level ist Abfuck! Aber gewaltig! Was? Der springt doch nicht! Was ist denn los mit meiner scheiß Wii Gamepad, Alter! Fick dich in den Po! Und ich spring jetzt einfach mal Strange runter! Warum, weiß ich nicht! Weil ich mich einfach wieder nicht konzentriere! Und nur auf meine scheiß Sätze mich konzentriere! Ich hab einfach mal in den Lüfter gepustet!